Kennst du das Geräusch, wenn deine Bremsen so eklig quietschen? Woran liegt das eigentlich? Folg uns, um kein Bremswissen mehr zu verpassen. Quietschen kommt meist durch Verschleiß. Eure Bremsbeläge haben zum Beispiel extra Warnbleche. Wenn eure Bremsbeläge zu dünn werden, geht das Blech immer näher Richtung Bremsscheibe und irgendwann schleift das Blech dann auf der Bremsscheibe. Somit merkt ihr dann, dass eure Bremsbeläge verschlissen sind. Ein weiterer Grund sind verschlissene Bremsscheiben. Ihr seht hier, die Bremsscheibe hat oben und unten einen Rand. Wenn dieser Rand zu stark wird, kann der Belag nicht mehr richtig aufliegen auf der Bremsscheibe und dann kommt es auch zu Quietschgeräuschen beim Bremsen. Das Quietschen kann aber auch durch Staub, kleine Steinchen oder durch Feuchtigkeit und somit Rost entstehen. Wenn deine Bremsen quietschen und du auch Panik hast, komm vorbei, wir schauen uns das gründlich an und du kannst so lange deinen Kaffee genießen.